Ey, da ist das Ding. Brett 20 Kilo. 20 Kilo Türdacken. Ja, schon. Let's go. Leute, es ist mal wieder soweit. Willkommen zurück bei Big M TV und einer kleinen neuen Challenge, die wir heute angehen. Passend zum Jahresende, zu Weihnachten, wird es heute einen kompletten Turdacken geben. Wir waren zuletzt hier in Gütersloh bei Grillstar, haben schon 3 verschiedene Enten bekommen, die wir im Rahmen unserer Kalorien-Challenge gegessen haben. Jetzt, nachdem wir schon eine komplette Gans hatten an Thanksgiving, den ganzen Truthahn, Enten, steht heute der sogenannte Turdacken an. Ein Truthahn als Basis, darin wird eine Ente geschoben, darin wird noch ein Hähnchen geschoben und so gibt es den Turdacken. Tur für Turkey, Duck für die Ente, Ken für das Chicken. Deswegen Turdacken, also Truthahn, Ente, Hähnchen. Das Ganze erwartet uns heute, wird wieder zubereitet von dem Grillinfluencer von Jascha höchstpersönlich. Wir schauen uns an, wie das Ganze zubereitet wird und ob das Ganze machbar ist. Ich sag nur 10 Kilo aufwärts. Let's go. Meine Lieben, ihr seht, wir sind wieder nicht alleine und der Ort, wo wir die Enten-Challenge gedreht haben. Jascha, erstmal darf ich wieder Danke sagen für die Einladung. Absolut, und das war perfekt. Das war wirklich perfekt. Es war laut. Ich hoffe nicht zu laut für euch. Ihr seht, wir haben schon, ich sag mal, kleine Beilagen dazu. Ne? Wir haben Klöße selbstgemachte, Rotkohl, Bratensoße. Genau, ne? Klar, klassisch. Denn wir haben, ich habe es gerade schon erwähnt, einen sogenannten Turdacken. Genau. Korrigiere mich, wenn ich falsch liege, aber ich meine, es ist der Truthahn, Ja. es ist die Ente, Ja. Hähnchen, auch wenn es sich vielleicht Genau. komisch anhört, in einen geschoben. Ja, so Und kann man es dementsprechend formulieren. ein, ich sag mal, amerikanischer Bratenstyle, den man hier kaum kennt. Ist schon ein bisschen verrückt. Der ne? aber, glaube ich, was du jetzt auch sagen würdest, wahrscheinlich auch sehr aufwendig ist, auch zuzubereiten. Ne? Ist aufwendig, ist das erste Mal, dass wir ihn machen. Ich weiß gar nicht in Deutschland, wie viele Leute es überhaupt schon mal probiert haben. Aber wir haben tatsächlich jetzt 2 Hähnchen in 2 Enten gefüllt und Okay. das in einen Truthahn. Okay. Und dann haben wir noch als Füllung eine Cornbread-Füllung da reingemacht. Krass. Ja. Das Cornbread habt ihr ja sogar auch, das weiß ich noch, bei der Ja. Wagyu Challenge gab es wahrscheinlich das gleiche, so ein bisschen, was ihr Ist da genau mit das reingemacht habt, Gleiche, ne? aber richtig ist auch schön lecker. natürlich saftig und ein bisschen Fett noch mit dabei. Und das Fett aus dem Hähnchen, den Enten und so weiter, bleibt ja alles in dem Truthahn drin. Das wird gleich eine richtig saftige Angelegenheit. Ja. Also Leute, ich würde sagen, darauf bereiten wir uns jetzt vor. Wir starten das Video. Es wird ein legendärer Stream zum Ende unserer, ich sag mal, Vögelsaga. Gans hatten wir, Truthahn hatten wir, Enten hatten wir ja natürlich bei dir. Und jetzt kommt der sogenannte Turdacken. Ich würde sagen, wir bereiten alles vor. Die Beilagen werden fertig gemacht und dann wird der Turdacken geholt. Mein Lieber, ich freue mich auf einen geilen 4. Advent, ne, den wir jetzt hier zusammen feiern mit Family und vielen Angehörigen. Für euch ein geiler Braten, für uns hoffentlich auch. Und dann schauen wir mal, wie das Ganze wird. Wird lecker. Let's go. Ey, da ist das Ding. Mit Brett 20 Kilo, auf dem Brett 12 also- Kilo Turdacken. 20 Kilo Turdacken. Ey. Also es Ja, ändert mich mit wirklich. Ja, mit Brett. Also ich sag mal jetzt 12 Kilo, ne, was wir jetzt hier an reinen Braten haben. Es ist, wir hatten ja an Thanksgiving hatte ich ja den 20 Kilo Truthahn. Wirkt von dem Ding natürlich, ich sag mal jetzt nicht so groß, weil es natürlich so ein Riesending war. Keinerlei Knochen mehr drin, außer in den Flügeln. Genau, das ist ja der Unterschied, ne? Weil das wurde ja, wie du, glaube ich, wie es ist, es wird entbeint. Ne? Ja, genau. Es Das- ist komplett entbeint. Ja. Also das heißt, die Wirbelsäule, die Rippen, die Knochen und so weiter, ist alles weg. Es ist rein Fleisch, was da drin ist. Ne? Krass. Ja, und Füllung natürlich. Wie hast du das Ganze zubereitet? Vielleicht kannst du da mal ganz kurz was zu sagen. Das liegt jetzt seit heute Morgen 10 Uhr auf dem Smoker bei ca. 160 Grad. Klassisch, wie man jetzt zum Beispiel auch Enten- oder Gänsebraten macht. Ich habe aber mit 120 gestartet und es ist das erste Mal, dass ich es selber mache. So, in Deutschland kenne ich wirklich keinen, der es bisher gemacht hat. Der eine oder andere hat es bestimmt schon mal gemacht, aber die Erfahrungswerte sind halt so gering, dass du nicht sagen kannst, wie wird das Ding saftig, knusprig und gar. Das Ding ist, Leute, ihr könnt es gerne mal in die Kommentare schreiben. Ich habe viele Leute gefragt, die ich sag mal, ansatzweise erwähnt hatte, was kommt heute so. Und es wusste noch nicht mal groß wer, was das ist. Ja. Selbst, ich sag mal, die Leute, die mir in der Gastronomie den einen oder anderen Braten gemacht haben, wussten nicht, was es ist. Ja. Mussten erst mal googeln. Und deswegen danke ich an euch, denn ich bin auf die Idee nur gekommen, weil einer von euch in die Kommentare geschrieben hat, er würde gerne mal einen Turdacken sehen. Und so haben wir uns das Ganze ausgedacht. Ja. War das für dich jetzt anspruchsvoller, als die Enten verschiedene zu bereiten? Oder Auf jeden doch? Fall. Ne? Du musst überlegen, wir haben 2 Hähnchen, Ja. 2 Enten, Ja. sehr viel Füllung in der Mitte, in den Hähnchen, in den Enten Ja. und dann noch mal einen ganzen Truthahn von außen. Ja. Alles ohne Knochen, zusammengebunden, mit 4 Grad Kühlschranktemperatur auf den Smoker gepackt.
Da gibt es keinen Erfahrungswert zu. 160 Grad machst du normalerweise bei einer Ente. Wenn es jetzt etwas flacher ist und so weiter, kannst du mit der Temperatur hochgehen. Aber je größer so ein Teil wird, desto niedriger musst du die Temperatur wählen. Ansonsten hast du es halt außen verbrannt und übergart und in der Mitte noch roh. Deswegen haben wir mit 120 Grad gestartet. Das war aber definitiv zu wenig. Und ich bin tatsächlich die letzten 4 Stunden auf 160 Grad klassisch hochgegangen. Für die Haut super geil. Und ich würde schätzen, wenn wir gleich anschneiden, haben wir ein extrem saftiges Ergebnis. Leute, und genau das machen wir jetzt. Ihr hört, der Experte spricht. Also bei ihm könnt ihr das Ganze, glaube ich, auch in Zukunft lernen. Also da wird es den Turdacken-Seminar demnächst geben. Wahrscheinlich in Deutschland, Europa einzigartig. Schreibt es in die Kommentare, ob ihr es sehen wollt. Dann lasst uns loslegen. Wir machen uns fertig, schneiden das ganze Ding an. Perfekt. Und ich will versuchen, das Ding zu essen. Let's go. So, genau hier in der Mitte. Einmal so? Richtig schön. Ja, mach hier wirklich nicht da, wo das Band war, sondern genau da mitten, wo das schön aufgeplustert ist. Genau. Dann haben wir wirklich alles mal dabei. Also ich sage jetzt schon mal, Leute, sorry, ne, falls ihr gleich... Nee, ich sag nicht sorry. Ich kann's. Hier vorne nochmal mit dem Messer oben an der Haut? Ja, ich kann schon. Ich kann schon. Okay. Du hast das Ding gemacht. Ich habe Angst um meinen Vogel hier. Ja, brauchst du nicht. Nur um deine Hände brauchst du Angst haben. Also ich habe es auf jeden Fall deutlich besser tranchiert als... Und ich würde sagen, kriegen wir es hin? Ist schon durch? Da vorne hängt es, glaube ich, noch. Warte. Ja, lass uns mal zusammen aufmachen. Und in die Kamera, ne? In die Kamera. So sieht's aus. Gültiges Ergebnis, würde ich sagen. Heilige Scheiße. Also, ich glaube, damit haben wir es gut hinbekommen. Leute, es ist absoluter Wahnsinn, ne? Seht ihr das? Also, ich würde sagen, saftig. Vor allen Dingen, was man jetzt auch sagen muss, dieser Geruch. Ne? Also, das ist vielleicht auch so, es ist Wahnsinn. Weil das man sich nicht vorstellen kann, Türkei, ne, Ente, Hähnchen, dieser Geruch, es ist wirklich einzigartig. Habe ich so noch nicht gerochen, es riecht super. Und ich würde sagen, bevor es zu kalt wird, dann fangen wir jetzt an und dann zelebrieren wir das Ganze. Let's go. Es ist alles soweit. Ich würde sagen, Joshua, es ist alles angerichtet. Ein riesen Vogel, beziehungsweise mehrere Riesenvögel in einem. Und damit würde ich sagen, gehe ich die Challenge an. Es wird legendär mal wieder, weil es so viel ist. Ich habe tatsächlich gerade noch Klöße bekommen dazu, Rotkohl, was nicht fehlen darf. Und damit bist du derjenige, der heute und für dich sogar die Premiere den Buzzer hinter mir drücken kann. Wir schauen einfach mal, wie lange wir brauchen. Also Leute, auf geht's in die legendäre Turdacken-Challenge. Ich wünsche uns allen viel Spaß, guten Hunger, eine schöne Weihnachts-Adventszeit und alles, was mit dazu gehört. Wir lassen uns gut gehen. Joshua, let's go. So, dann fangen wir mal an. Zeit läuft. Leute, wisst ihr was? Ich schneide mir mal hier ein schönes Stückchen ab. Und nimm gleich mal ein Stückchen Flügel mit dazu. Hier, wisst ihr? Auf Flügel musst du ein bisschen aufpassen, da ist ja noch der Knochen drin. Ja. Das ist das einzige Teil mit Knochen. Den kannst du aber, ganz ehrlich, wenn ich es gut gemacht habe, kannst du den so hier rauszupfen. Oh, geil, ich danke dir. Guck, wie das da. Das reicht mir. Also Leute, Flügel ein bisschen rein, probierbar. Ach, genau, du probierst mit mir. Ja, ich mache aber heute du mal darfst zuerst. Fine Dining. Nee, wir machen zusammen. Wir stoßen zusammen an, weil ich schaue einfach mal, wie lange ich brauche, meine Lieben. Und dann ein bisschen Haut dazu. Lass dir schmecken. Leute, geistkrank. Das ist geil. Oh, scheiße, ist das geil. Leute, Retalk, ich bin der Erste, der jetzt schon sagt, wenn er das nochmal macht oder ein Seminar dazu, ich komme hier hin. Also das ist ja der Wahnsinn. Perfekt. Also Premiere. Haut, Kroch, Fleisch, alles Stück gemacht. Ja. Geil. Aber ich will dir gar nicht zu viel wegessen. Also sonst sagen die Leute, ich habe die Challenge nicht geschafft. Ne? In Anführungsstrichen. Also, mein Lieben, ich lasse mir gut geben. Das Ding schmeckt geil. Ich werde ein bisschen mit euch probieren. Genau. Ja, wenn du willst, komme ich gleich noch mal kurz Sehr rein. gerne, mein Beantworte Bester. ein paar Fragen. Sehr gerne. Ja? Alles klar. Guten Hunger. Ich danke dir. Also meine Lieben, mach ein kurzes Update, während ich mir hier die nächsten Stücke vom Vogel nehme, beziehungsweise von den Vögeln. Was richtig krass ist, seht ihr das oben drüber? Die Cornbread-Füllung. Dementsprechend hier oben ne, schönes Cornbread. Und das muss ich sagen, harmoniert super mit dem Vogel beziehungsweise mit dem Braten. Ne? Also das Ding ist weiterhin super zart. Ihr seht, wie es am Dampfen ist. Ihr seht, boah, wie viel das ist. Ich gebe schon echt Gas, weil es so zart ist, kann ich es richtig gut kauen. Erinnert mich so ein bisschen an die Wagyu Challenge.
Viele fragen mich auch, wie ich das Wagyu so schnell 9 Kilo Wagyu Brisket so essen konnte, weil es so zart ist, dass ich kaum kauen muss. Und so genau ist das hier. Also ich komme richtig schnell, richtig gut voran. Und dadurch, dass es halt so zart ist, dadurch, dass es so geschmackvoll ist, dadurch, dass es auch mit der Bratensoße, ich habe schon fast leer, ich esse auch hier Bratensoße und Rotkohl, ist es halt so eine geile Challenge, dass es mir so gut mundet. Dadurch bleibt es schneller warm, ist es heiß, es dampft, es ist komprimiert. Also challenge-mäßig ist das mit das Beste, was ich haben kann, weil es wie gesagt zart ist, heiß, in sich zusammen. Also es passt perfekt, deswegen komme ich richtig schnell voran. Und was ist einfach das Wichtigste ist, geschmacklich, Leute. Ich habe gerade schon gesagt, ich kann gar nicht mehr zum Familienweihnachtsessen gehen, weil alles, was in Zukunft kommt, wenn ich nur noch eher daran denken und denken, ja, so ein Türdacken oder so ein geiler Braten, wie ich es in letzter Zeit, ich sag mal, zubereitet bekommen habe, das wird schon schwer für die Family. Aber meine Lieben, ich lasse mir richtig gut gehen heute. Ich hoffe, ihr auch. Und dementsprechend geht's rein in das nächste. Das müsste jetzt tatsächlich Türkei sein. Ein bisschen Truthahn mit Cornbread-Füllung. Meine Mutter kommt währenddessen. Wir quatschen. Ich hoffe, ihr habt Spaß. Weiter geht's. Also Leute, wenn ich mir das nächste Stück jetzt hier gleich abschneide, hast du für, ich sag mal, den Background fürs Team, wo wir auch heute herzlich eingeladen worden sind, für das Advents-Special so ein bisschen machen, im Hintergrund auch mit Spielspaß, Unterhaltung, Vorhinein, Nachhinein. Steaks fertig. Ja, wir haben nämlich hier im Team ein paar Jungs gehabt, die hatten Bock selber mal ein bisschen was zu dry-agen. Du hast ja gerade schon kurz was drüber erzählt. Ja. Und dafür haben wir jetzt für den ersten Versuch von denen einfach mal einen normalen Angus, Black Angus Rinderrücken genommen. Keins von unseren Wagyu-Tieren. Ach, das ist von dem Rinderrücken, den ich vorhin gesehen habe. Ja, Ne? genau, richtig. Habe ich tatsächlich vorhin, falls ihr es mal so off-topic wissen wollt, habe ich gesehen, wie die den ganzen Rücken, 20 Kilo wiegt der, ne? Ja, genau, 20 Kilo, 25 Kilo so. Habe ich gesehen, die haben den schon von mir versteckt, weil sie gesagt haben, oh, müssen wir verstecken, haben wir ein bisschen Angst vor. Deswegen, also schreibt es mal in die Kommentare, ob wir demnächst hier, ich sag mal, das wäre dann das Endprodukt in Anführungsstrichen, Ja. das Ganze für uns mal in Zukunft machen sollen. Aber du hast jetzt für die anderen mal ein Da bisschen fehlen noch was jetzt schon parat, ne? 5 Steaks. 5 Ja. Steaks bereiten wir gerade jetzt schon zu. Ja. Also da kommt noch ein bisschen was dazu. Die Schale war hier voll, hier lag auch noch eins. Und wir haben jetzt aus so einem Rücken quasi mal alles rausgelöst, was geht, außer Filet. Das heißt, wir haben Rumpsteak, wir haben Ribeye und ein Cap of Ribeye hatten wir auch noch mit dabei. Ne? geil. Und da haben wir jetzt hier noch ungefähr 8 Kilo Fleisch drin liegen. Wenn du so einen Rinderrücken essen möchtest, so ungefähr 10 Kilo, wenn du da Bock drauf hast, können wir so eine Challenge mal machen. Ja, schreibt rein, Leute. Ja. Ich hätte auch schon Bock. Und das ist jetzt hier richtig schön gereiftes Fleisch. Also wenn du hier reindrückst, merkst du richtig, wie da so der Daumen drin bleibt. Also wirklich schön aromatisch geworden. Das wäre deren erster Versuch. Wir haben gerade noch mal eine kleine Schulung gemacht zum Zerlegen. Also wie zerlege ich jetzt letztendlich von der Grobzerlegung eines Rückens in die Feinzerlegung die einzelnen Steak-Cuts, dass ich die zuschneide. Und fürs erste Mal zuschneiden, muss ich sagen, hat das Team das hier perfekt gemacht. Ne? Also so, glaube ich, kannst du auch bei jedem Metzger die Steaks kaufen. Was ist dein Lieblingsstück davon? Das Cap of Ribeye tatsächlich. Das ist quasi vom Ribeye selber. Ne, das ist das Ribeye. Das hat ja hier dieses Fettauge. Das Fettauge heißt aber nicht Ribeye, sondern wirklich dieser Muskel wird benannt. Das Steak ist ja Fleisch, ein Muskel, der benannt wird. Das Fettauge ist einfach nur charakteristisch dafür. Und das hat so ein Augenlid. Dieses Augenlid hier, der Spinalis, so heißt der auf Latein, das ist der zarteste und aromatischste Muskel im ganzen Tier. Der ist so zart wie ein Filet. Du siehst hier diese Fettmarmorierung, die deutlich besser ist als hier, selbst bei einem Black Angus. Überleg mal, wie die bei einem Wagyu ist. Ne, es ist also das bestmarmorierteste Stück, es ist das zarteste Stück, genauso wie ein Filet. Und es ist genauso aromatisch wie ein Ribeye. Und deswegen ist das wirklich das beste Stück im ganzen Rind. Oh, krass. Ich glaube, davon probiere ich nachher nur mal einfach ein Stück, nur um Ja. den Geschmack heute mal mitzunehmen. Willst du einen Nachtisch haben? Ich kann die Steaks als Nachtisch machen. Ja. Erstmal muss ich hier vorankommen, aber ich danke Sehr dir geil. auf jeden Fall, dass du uns Ja, das mal sehr, sehr gezeigt gerne. hast. Ne? Und damit noch Fragen? Oder? Damit keine Fragen. Also Wunderbar. dafür mir fehlen die Worte. Sehr gut. Und mir fehlen die Worte, deswegen keine Fragen, aber Das dass die freut anderen mich. nicht lange warten. Viel Spaß mit den Steaks. Ne? Danke dir. Bis gleich, mein Und Lieber. guten Hunger weiterhin. Das, den werde ich haben. Ihr habt es gehört, ihr habt es gesehen. Man kann einfach nur sagen, das ist absolut Wahnsinn hier. Ich fühle mich immer hier wieder wohl. Nicht nur, dass wir hier den legendären Wagyu-Rekord mal gebrochen haben und das Ganze hier zelebriert haben. Wir werden hier noch einige Challenges, vor allem im neuen Jahr machen. Ne, ihr habt es gehört, Lamm, Rehrücken etc. pp., was alles auf uns zukommt. Aber jetzt steht weiter der Türdacken an. Den muss ich noch schaffen. Danach gibt es Nachtischsteak und vielleicht auch noch was anderes. Und was ich merke, meine Bratensoße ist leer. Die hole ich mir auf jeden Fall noch. Also meine Lieben, ihr seht es im Hintergrund, die Uhr weiter am Laufen. Wir haben jetzt ca. 55 Minuten um. Und ich würde noch sagen, theoretisch noch so 2 Stücke
Ich kann mir aber auch das letzte jetzt einmal komplett drauf machen, würde ich sagen. Das nehmen wir uns jetzt noch mal komplett drauf. So, haben wir jetzt quasi hier noch das letzte Riesending drauf. Und dann ist quasi die Platte soweit durch. Cornbread von der Füllung her ist noch mega viel drauf. Ne? Habe jetzt nur 1, 2, 3 Klöße liegen, ein bisschen Soße. Immer die Klöße, weil nicht. Ich habe genug Cornbread noch dazu, aber es ist weiterhin immer noch saftig. Ich habe vorhin echt mal so hier und da noch ein perfektes Beispiel gehabt. Finde ich gerade gar nicht. Klar, ne, das gerade, was jetzt vorne so alleine stand, das ist natürlich jetzt kalt geworden, aber wenn man, ich das Innerliche vom, hier, das ist zum Beispiel wieder so ein Beispiel, das Fleisch nehme, was noch innen drin vom Braten ist, müsste jetzt hier, müsste Ente sein. Schaut man noch, wie, ich sag mal, zart und frisch es ist. Kann so, muss ich gefühlt gar nicht kauen, sondern kannst du schon fast gefühlt schlucken, weil es so weich ist, so das zerfällt im Mund. Also, ich würde sagen, es wird noch ein bisschen anstrengend, weil das Ding ist jetzt Sonne-heavy. Und gerade oben, was jetzt, ich sag mal, ne, durch die Luft schon ein bisschen kühler geworden ist, wird jetzt ein bisschen trockener, kälter dadurch, klar. Aber das, was innen drin ist, ist noch schön zart und weich. Ein bisschen Bratensoße habe ich noch, ein bisschen Trinken habe ich noch. Ich bin optimistisch, es wird trotzdem noch anstrengend. Aber der Türracken kann ich jetzt schon sagen, Daumen hoch dafür. Also Leute, wir gehen ins letzte Stück rein. Ich glaube, es ist tatsächlich noch ein bisschen Hähnchen gewesen, weil man von innen drin noch richtig krass die Füllung oben drüber hat vom Cornbread. Deswegen glaube ich tatsächlich, dass es noch ein bisschen Hähnchen upsie, mit Ente gewesen ist. Deswegen war es, glaube ich, auch ein bisschen saftiger. Ansonsten seht ihr das, Platte fast komplett leer. Von der Füllung her war es tatsächlich so, dass das Cornbread jetzt hier am Ende, ich sag mal so mit das meiste gewesen ist. Also man hat jetzt hier noch so, ich sehe, wenn man es jetzt hier noch so ein bisschen so zusammenschiebt, haben wir jetzt hier auch noch so, ich sag mal knappe 100 Gramm, ja, würde ich doch noch so schätzen, knappe 100 Gramm von dem Cornbread mit als Füllung. Ich weiß jetzt nicht, ob ich das Ganze jetzt eine Aufgabe esse oder nicht, genau wie die Klöße. Also ich denke mal, die werde ich jetzt tatsächlich nur überlassen. Wichtig war für mich jetzt wirklich so der komplette Vogel, die kompletten Vögel zu essen. Aber damit würde ich sagen, holen wir uns noch mal schön ordentlich was hier hoch, gehen ins letzte Stück rein. Nehmen uns noch ein bisschen Cornbread mit. Und mal abgesehen von den 2 Klößen, die wir noch hier übrig haben, beziehungsweise 1,5, haben wir damit in 87 Minuten unseren Türdacken komplett geschafft. Truthahn, Hähnchen, Ente, Halleluja, genauso lecker war es. Am Ende war es wirklich ein bisschen anstrengend, muss man schon sagen, weil erstens bin ich am Frieren, ihr seht's, also es ist auch jetzt noch nicht besonders warm hier. Dann nach 87 Minuten kann man sich schon vorstellen, ist natürlich das ein oder andere Stück Fleisch, was jetzt nicht mit so viel Fett umrandet ist. Natürlich schon gerade, wenn man so aufs Hähnchen geht, auf das Weiche, Weiße, wie ich es immer gerne sage, was ich sonst liebe, wenn es frisch ist. Aber natürlich dann schon sehr, sehr kalt, sehr, sehr trocken. Das muss man schon sagen, deswegen habe ich aber auch am Ende ein bisschen hier und da mehr getrunken. Aber nichtsdestotrotz war es der leckerste Braten, den ich in meinem Leben bisher gegessen habe. Kann man nicht anders sagen, Cornbread-Füllung, Truthahn, Ente, Hähnchen auf den Punkt, gegart, saftig, knusprige Haut. Also da gibt es, glaube ich, nichts, was es da auszusetzen gilt, außer dass ich am Frieren bin, außer dass es sehr viel war. Ach, aber wisst ihr was, ich freue mich auf eins, das Ganze jetzt hier sauber zu verlassen. Und ich habe gehört, es gibt auch eine schöne, süße Nachspeise. Wir suchen Joscha auf, denn die ein oder anderen haben im Livestream Fragen gehabt. Sowas wie zum Beispiel, was kostet das Ganze? Kalorien, Protein. Wir suchen hier nochmal auf. Mit oder ohne Nachtisch werden wir sehen. Aber beides finden wir. Einmal Joscha plus Nachtisch. Ach, das war schon mal eine erfolgreiche Challenge. Geil. Hast doch noch fast die 90 Minuten gebraucht. Ja, aber genau wie du es sagst. Ja. Ich war optimistisch, dass ich es in den 90 jetzt noch schaffe, als du mich gefragt hast. Aber ansonsten muss ich dir sagen, es war lecker. Ne? Ja. Also ich habe ja jetzt auch gerade mal dein Team und so gefragt oder die ganzen Angehörigen, Familie, die heute mit dabei sind. Auch die waren ja restlos begeistert. Ne? Ja, das freut mich sehr. Freut mich auch, dass du es so lecker fandest Ja, und mega. bis zum Schluss das durchziehen konntest. Das Ja. ist schon echt, Ja.
echt eine Wucht. Wir haben mit 18 Leuten noch ein paar Reste auf dem Teller übrig. Ach, ihr habt noch was übrig? Ja. Ja, also ich bin satt. Also was heißt satt, aber ich habe gerade gehört, es gibt Apfelstrudel. Ja. Das heißt, mit mich kann man jetzt nicht mehr catchen, mit noch einem Braten hier meine Aufgabe erfüllen. Also Der braucht sehr, noch. sehr geil. Was war für dich das Highlight bei dem Braten? Generell einfach, dass die Haut knusprig geworden ist und innen saftig geblieben ist. Ja. So, das war einfach das größte Risiko und wir sind zeitlich hingekommen. Ja? Ja. Also normalerweise, wenn du ein Brisket machst, wenn du Pech hast, dann sitzt du halt 5 Stunden später nachts alleine da, deine Gäste sind schon wieder weg und das Brisket ist dann erst fertig. Ja. So, und das Risiko hatten wir hier theoretisch auch so ein bisschen, aber es hat alles genau geklappt, wie es sein sollte. Es hat alles gut geschmeckt und deswegen kann ich sagen, Wahnsinn. Für mich war das Hähnchen Ja. das saftigste. Ja. Im Umkehrschluss jetzt am Ende, weil sobald es halt, ne, ich sag mal, kalt wird und so, ist es dann das Trockenste. Kaltes Fleisch Aber wenn ist du, immer- genau. Aber am Anfang, wo ich sage, das war das saftigste, für mich geschmacklich dementsprechend intensivste, war tatsächlich das Hähnchen. Geil. Auch wenn man halt sagt, Hähnchen dürfte ja dann eigentlich das, aber es war Das ist genau die Qualität. andersrum. Das ist ne? die Qualität. Und im Umkehrschluss dann natürlich klar beim Truthahn die Haut. Ja. Ne, weil die natürlich von oben dann so kross war. Ne? Da kannst du dann beim Hähnchen und bei der Ente die Haut vergessen. Die ist Ja. natürlich labbrig, aber die war tatsächlich wichtig für die Saftigkeit. Also hättest du die entfernt, wäre ein großer Fehler gewesen. Weißt du aber, was ich geil fand? Das fand ich jetzt gerade auch, als es ein bisschen kühler wurde. Du hast aber trotzdem, ich will gar nicht sagen glibberig, aber dadurch, dass du die krosse Haut oben hattest, das saftige Fleisch unten, finde ich, hat dann die Haut von der Ente halt nochmal so einen anderen Geschmack, Flair gegeben. Weißt du, was ich meine? Ey, Entenhaut schmeckt super gut. Ne? Genau, das meine ich ja. Also das Frage. muss ich sagen, fand ich mega geil. Also es hat super gemundet, es hat super geschmeckt. Also ich komme nächstes Jahr gerne wieder einen neuen Türken essen. Dementsprechend auch vielleicht ein bisschen größer, mit ein paar mehr Leuten. Geil, Noch mehr geil, Kalorien, geil. Noch mehr Kalorien, genau. Leute hatten noch Frage, Kalorien, was sagst du? Also schätzungsweise wird der über 30.000 Kalorien gehabt haben. Okay. Ne? Also wir können im Durchschnitt mit Füllung, mit Haut und Fleisch so um die 300 Kalorien anpeilen. Und bei 12 Kilo Masse 300 Kalorien auf 100 Gramm. Kannst du dir das hochrechnen? Dann müssten wir, wenn ich jetzt nicht falsch liege, bei über 30.000 Kalorien liegen. 30.000 Kalorien, also doch. Ne? Preislich, was schätzt du? Was würde jetzt hier so preislich... Also rein, wenn man sich das selber kauft Ja. und selber zubereitet, wirst du rein beim Warenwert, ohne Energie, ohne Personalkosten, ohne Margenzuschlag im Restaurant bei über 300 Euro liegen. 300 Euro. Ja, 300 bis 400 Euro, je nachdem, was du halt ausgibst für die einzelnen Zutaten, wie du es einkaufst. Wenn du es jetzt im Restaurant dir kaufen würdest, dann würden die mit einem Faktor 5 wahrscheinlich diese 300 Euro berechnen, also 1500 Euro im Restaurant. Krass, also 1500 Euro. Ne? Also das ist das, was ich sagte, Leute. Es war heute wirklich eine, ich sag mal, Einladung, auch Premiere von dir, das zu machen. Deswegen mein Respekt jetzt an dich nochmal, ne, für den Grill-Influencer, für den Grillmeister heute. Wie gesagt, du hast ja auch die anderen heute, glaube ich, glücklich gemacht mit auch Steaks, die gerade noch umgegangen sind. Ne? Ja, das freut und mich dementsprechend würde ich sagen, lass uns aufräumen. Und dann habe ich gehört, hast du ja auch noch eine kleine süße Apfelstrudel für dich, Nachspeise natürlich. fertig. Und dann würde ich sagen, feiern wir wirklich noch einen geilen Abschluss. Ich danke So dir schon machen mal, wir ne? das. Geil, Danke geil, dir. geil. Also meine Lieben, ihr seht's, wir haben einen schönen Apfelstrudel jetzt noch zum Ende bekommen. Wir haben tatsächlich gerade überlegt, ob wir noch eine spontane Apfelstrudel-Challenge machen. Falls ja, dann würde euch das Video in Zukunft noch erscheinen. Aber ich habe es mir nicht nehmen lassen, ein bisschen Vanilleeis noch dazu bekommen. Das sind immerhin 1 Kilo. Und dementsprechend haben wir hier einen richtig heißen Vanille-Apfelstrudel mit Rosinen sehe ich tatsächlich dabei. Gegrillt worden wieder frisch für uns. Ihr seht, wie es dampft. Wie es schmeckt. Also, auch das kann man sich nach einem schönen Turducken noch gut gehen lassen. Ist natürlich wieder ein ganz anderer Geschmack. Süß, kalt. Deswegen habe ich mir ordentlich Vanilleeis mit dazu genommen. Es war ein toller Tag. Ich wünsche euch schöne Festtage. Es hat sehr viel Spaß gemacht. Es war sehr lecker. Wir sehen uns auf jeden Fall noch mal vor Neujahr. Aber Leute, frohe Weihnachten und danach sehen wir uns wieder. Ich lasse mir weiter gut gehen. Frohe Festtage. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.